Hallihallo. Es geht weiter bei Let's Play GTA San Andreas und ja, ich weiß mal wieder nicht, wo wir waren. Was haben wir denn für Missionen? Also bei Zero. Das müssen wir allerdings erst kaufen, soweit ich weiß. Dann können wir bei Woozie, können wir was machen. Und bei dem Totenkopf, der uns angezeigt wird. Jetzt weiß ich aber nimmer, was das war. So, jetzt brauchen wir erstmal was zum Fahren. Maybe there is a cure for Kongoja. Hi. Hiya. Ever touch fake breasts? So, gehen wir mal da auf. Ach so. Gut, das Auto kriegen wir nicht. Aber macht ja nix. Wie viel kostet das da? Oder können wir das noch nicht kaufen? Das können wir auf jeden Fall irgendwann mal besitzen. Und dann, mein ich, nehmen wir sogar Geld ein durch die Geschäfte. So, wir fahren jetzt mal zu dem Totenkopf. Aber ich glaub, das war das eine Lokal da, wo wir schon mal waren. Geh weg. Wir haben's eilig. Ja, ja, gut, eigentlich haben wir's nicht eilig. Ja, ich glaub schon, dass das das Lokal da unten ist. Also der Nachtclub. Aber wir hören uns einmal an, was der gute Mann zum Sagen hat. So, ich seh da grad so eine Sprungschanze. Da kann man mal schnell hier einen Stunt hinlegen. Wenn wir erstmal halt, erstmal umdrehen. Das geht natürlich hier total schief. Ja, das war unser Stunt. Auf jeden Fall sind wir hier unten. Genau vorm Nachtclub. Hoppala. Und da schauen wir jetzt rein, was er zum Sagen hat. Now just listen to me, okay? Now it's very important that you listen to me. I ain't no retard, amigo. What you think? What, you and Mike think I'm just a pretty face to y'all? Is that y'all game? Now this here is the dumb muscle that I was talking about. Carl T-Bone, and in reverse. Sup? Órale, ese. Don't mind him, we go way back. Hey, Holmes, don't be such a pinchy liability. Liability? Liability for what? Now there's three of us and I'm getting 20%. What type of math is that? That's fool's math, player. You and Mike. I sell my soul to you guys. And that's what it's gonna come down to, huh? Screwing me out of my 13%? You knew the deal. You agreed. Besides, we coulda said 5%. And what would you... And what, what, what? Cat got your tongue? You as bad at talking as you is at mathematics? Hey, you wanna make this shit personal, ese? Hello? Yeah. What? Man, damn. Hey, man, I gotta bounce. Oh, no, you don't. I invented that trick, baby. Carl, come with me. We gonna have to bust us a couple of melons up in here. What do you mean the shipments have been ambushed? We can't just go out there, T-Bone. It could be a DEA trap. So, begib dich zu den überfallenen Transporter. Ja, mal schauen, was wir da machen müssen beim Transporter. Ich hab jetzt grad überhaupt keine Ahnung. So, wir nehmen mal die Kisten da. So, dann müssen wir natürlich wieder ein Stickel fahren. Aber ist ja nicht so tragisch. Pass auf, mache mer mal do umifahre. So, die Stoßstange hängen uns. Oh. Schon mal davon. Und jetzt haben wir schon mal gleich den ersten Fahndungsstern. Weil wir die Polizei gerammt haben. Aber der sollte gleich wieder weg sein. Also hoff ich zumindest. Look where you going. So, der Fahndungsstern is weg. Unser Auto is fast Schrott, weil mer überall dagegen fahren. Und bei der Markierung sind wir immer noch nicht. Aha. Okay, wie kommen wir denn da obi? Radikal obifahren. Ach, müssen wir es mit dem Motorrad verfolgen? Oder geht das mit dem Auto? Natürlich mit dem Motorrad. Weil mit dem Auto war's ja zu leicht. Was muss ich machen? Steuer links muss ich drücken, in der Nähe vom Päckchen. Und muss ihnen das, also vom Motorrad aber klauen. Ja, das kann ja lustig werden. Halt. Also hiegehaut hat's jetzt nicht, obwohl ich gedrückt hab. Die Zeit läuft jetzt zufälligerweise nicht. Ist das sicher, dass wir Steuer drücken müssen, oder müssen wir da so einen anderen Knopf ausprobieren? Ich probier mal andere Tasten aus. Ah, halt aus. Das war der falsche Knopf. So, da wird gleich die Mission vorbei sein. Wenn wir da so rumtrödeln. Also F is auf jeden Fall nicht. Weil auf F springen wir wieder vom Fahrzeug runter. Und jetzt is grad der verdammte Nebel, wo uns dann gleich noch die Sicht wegnimmt. Ja. So kann man's natürlich auch machen. Päckchen eingesammelt. Ja gut, auf die Weise können wir's natürlich auch betreiben. Geht natürlich genauso. Jetzt fahren wir gleich mal nach rechts. Da ist nämlich der andere. Muni haben wir. Fake nur, geh weg. Ja gut, das dauert jetzt ein bissel, bis wir das mal da haben. Jetzt steig ab. Ja, wechseln wir halt einfach immer wieder das Motorrad. Geht ja genauso. Gut, zwei haben wir. Fehlen noch zwei. Und die sind da oben irgendwo. Da biegt einer ab. Am gscheitersten, was? Wir backen unser Auto und fahren die einfach über den Haufen. So, pass auf, rechts. Und dann nochmal rechts. Jetzt. So, wir sind em auf die Fersen. Jetzt nimmer, weil er abbogen is. Oh, das is besser gegangen. Verfolgt uns der jetzt? Scheinbar net. So, jetzt müssen wir dann den letzten, vierten Mann suchen. Der müsst genau vor uns sein. Und ich seh ihn schon. So, das hat bissel gehaut. Bring die Päckchen zu Pleasure Domes. Was? So Foto, ne? Ja, war's das schon mit der Mission. War ja relativ einfach. Ja, super. 5000 Dollar gekriegt und Respekt. So, dann tät ich sagen, schauen wir mal zu Woozie. Also wir wollen nicht immer nur den gleichen Auftraggeber haben, sondern machen da verschiedene. Zudem können wir durch Gegend. Und wenn wir dann 30.000 Dollar beieinander haben, dann gehen wir zu Zero und, ja, schalten das frei. Und dann kriegen wir da auch Missionen, die wir dann machen können. So, jetzt müssen wir rechts abbiegen. Hoppala. So, da haben wir einen Woozie. So, schön einpacken.